Hey, ich bin Gregor Hägele, heute bei Dixter Pop und ich probiere mich heute mal bei der Ein-Wort-ein-Song-Challenge. Ich kriege jetzt ein Wort und habe dann zehn Sekunden Zeit mir einen Song dazu zu überlegen. Von Party zu Party. Dann weiß ich gar nicht, wie es weitergeht. Party zu Party. Das weiß ich auch nicht. Das ist natürlich auch weg. Nicht Sixten, oder? Ah, von Sixten. Leben. Das ist dein Leben. Das ist, wie du lebst. Warum du liebst und lachst und dich selbst nicht so verstehst. Von Philipp Ditt Berner. Dein Leben. So ein einfaches Wort. Sorry. Glück ist leicht. Von Roger Sitzero. Glück ist leicht. Kennst du? Voll schön. Da gibt es irgendwo irgendeinen Song mit Number One. Ja, mein Number One. Baby, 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 Baby. Das ist kein Song. Hast du mir einen Tipp? Abendeutzer Artis. Dein Name könnte auch mit Nico anfangen. Ich dachte schon, Nico Sandes hat irgendeinen Song rausgebracht. Naja, ich komme nicht drauf, wie er geht. Willst du mir mal vorsingen? Was ist das für ein komisches Wort? Ich glaube, da gibt es einen Song. Du bist wie Paracetamol für mich. Alles okay bei mir. Von so einem ganz komischen Künstler. So ein Indie-Hit. Man könnte auch schon fast meinen, das ist eine wilde Mischung aus allen wilden Genres der Welt. Das ist aber tatsächlich die, die überall sind, sind oft am schwersten, um so ein Song zu finden. Love, oh, love. I gotta tell you how I feel about you, cause I, oh, I. Oder wenn, um Nico zu besänftigen. We're gonna love you better, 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 it's gonna love you better. Haben wir beide drin. Only, only, only. Du hast Onlyfans und ich bin lonely jetzt. So ein Song vom Gummi, der heißt Tim. Der heißt Lonelyfans. Dann Tim Peters. Shoutout. Ja. Ah. Ah. Ist doch schon ein Jahr mit uns vorbei, doch mein Träum bist nur du. Nochmal so ein Song von dem einen Typen da. Sollte man vielleicht mal reinhören. Don't. Don't. Don't, don't, don't. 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 Don't take my rock'n'roll. Oh, oh. Wie geht das nochmal von Boss Ross? Ah. Don't give me that. Da, da, da. Ah, wie geht's dann weiter? Der heißt auf jeden Fall Don't Give Me That. Helf mir mal bitte in den Kommentaren, wie geht der Song weiter? Ich weiß es grad nicht mehr. Aber Don't Give Me That. Da, da, da. Doch komm's einfach. Ich komm zu dir. Ist doch schon ein Jahr mit uns vorbei. Doch in mein Träumen bist nur du.